Bei diesem Gerät und vielen anderen Geräten, die die baugleiche Mechanik haben für den CD-Einzug, tritt häufig das Problem auf, dass die Gummiriemen, die schwarzen hier, da sind insgesamt 4 Stück drin, 2 auf dieser Seite und 2 auf dieser Seite. Und da tritt häufig das Problem auf, dass diese Riemen ausleiern. Dann wird die CD nicht mehr ganz nach unten gezogen und anschließend wieder ausgeworfen. Also kein elektrischer Defekt, sondern das liegt einfach an den gealterten Gummiriemen. Wenn man diese Riemen jetzt wechselt, gibt es da einige Probleme, die auftreten können, und wie man das vermeiden kann, das will ich euch heute einmal zeigen. Da haben wir hier zuerst einmal das neue Riemenset. Was brauchen wir denn für den Einbau? Zuerst mal einen Kreuzschraubenzieher, dann einen kleinen Schlitzschraubenzieher, eine Spitzzange, falls vorhanden ein Magnet. Und wir fangen einfach mal an und sortieren die Riemen auf diese Anleitung, die mitgeliefert wird. Die Riemen haben also alle unterschiedliche Maße. Und dann sortiere ich die erstmal so, wie sie hinter eingebaut werden sollen. Der kommt hier hin, das ist der vordere dicke, das ist der dünnere, der kommt dahin, und dieser. So, dann wissen wir schon mal, wo die hinkommen und können die nicht vertauschen. Und dann geht es auch los, dass wir mal die alten Riemen ausbauen. Und zwar fangen wir an, dass wir an diesem Antriebsrad die CD ganz nach oben liften, indem wir das Rad nach hinten drehen. Dann sieht man, jetzt kommt die CD hoch. Und erst wenn wir das gemacht haben, dann können wir die CD-Lade nach vorne rausschieben. Soweit es geht, bis Anschlag. Dann nehme ich zuerst den Kreuzschraubenzieher und mache mir hier etwas Platz, indem ich diesen Pfosten mit diesen Endkontaktschaltern löse. Damit ich jetzt aber keine Schrauben verliere oder auch später diese Sicherungsringe, nehme ich den Magneten und magnetisiere mir den Schraubenzieher ein wenig, damit die Schraube einfach ganz gut daran hält. Das sieht zwar aus wie Kupfer, Kupfer ist ja eigentlich nicht magnetisch, aber das ist nur Verkupfer. Das ist eine ganz normale magnetische Eisenschraube. Dann lege ich diesen Pfosten mit dem Endschalter einfach mal hier hinten so ein bisschen rum, dass ich da Platz habe. Als nächstes muss ich jetzt den Sprengring hier lösen. Da muss ich natürlich aufpassen, dass der mir nicht wegfliegt. Dann nehme ich den kleinen Schlitzschraubenzieher. Und dann kann ich dieses Rad schon mitsamt dem Riemen abziehen. Dabei halte ich dann diesen Arm fest, sonst knallt mir der hier runter. Das Rad nehmen wir dann einfach raus. Den Riemen auch schon weg. Da haben wir den ersten Riemen schon weg. Und dann sehen wir jetzt hier schon den nächsten, den kleineren Riemen. Den wechseln wir zuerst. Ich ziehe den vom kleinen Rad ab und kann den dann so einfach entnehmen. Dann kommt der erste kleine Riemen. Den lege ich jetzt von Hand einfach auf das große Antriebsrad auf und spannen das dann, wenn es richtig drauf liegt, Moment, und spannen das dann auf das kleine Antriebsrad auf. Dann drehe ich das Rad, um sicherzustellen, dass der also wirklich drauf sitzt, nicht dass der sich dahinter verkantet.
einmal drehen, dass das frei läuft, ja. Dann nehme ich den nächsten Riemen, den größeren für die rechte Seite und lege den zuerst auf das kleine Rad. Und dann kann ich das große Antriebsrad schon einfach da reinsetzen. Bevor ich das jetzt ganz auf die Welle aufschiebe, mache ich das erstmal nur ein Stück und hebe hier diese Stahlwelle an, damit dieser kleine Zapfen hier, damit der hier in seiner Laufbahn sitzt. Und wenn der da drin sitzt, dann kann ich das Rad ganz aufschieben. Und jetzt kommt auch schon der Sprengring wieder mit der Spitzzange. Damit das Rad gesichert ist und gar nicht mehr abspringen kann. So, der sitzt. Und dann kann ich den Halter auch schon wieder befestigen. Der passt eigentlich nur einmal, da kann man nicht viel verkehrt machen. Da ist die erste Seite schon fertig. Jetzt drehe ich mir das Gerät einmal um, dann können wir uns die andere Seite anschauen. Jetzt sehen wir hier dieses Plastikteil. Das ist die Verlängerung des Netzschalters zur Bedienfront. Das entferne ich jetzt einmal, damit wir hier etwas mehr Platz zum Arbeiten haben. Ich drücke zuerst den Netzschalter, dass der ein bisschen nach hinten kommt. Halte den Netzschalter jetzt zurück und löse das Teil hier vom Netzschalter. Dann kann ich das nach hinten oben so rausziehen aus der Bedienfront. Das lege ich jetzt mal an die Seite. Jetzt sehen wir schon die beiden verbleibenden Riemen. Dann löse ich den vorderen erstmal ab und schiebe mir den erstmal nur zur Seite. Jetzt kann ich den kleinen tauschen. Wie auf der anderen Seite lege ich den kleinen hier einfach mit der Hand auf und spanne den dann auf das kleine Rad mit dem Schraubenzieher. Einmal drehen, dass der sich richtig setzt. So, jetzt kommt der Abstandshalter, dieses Werkzeug zum Einsatz. Wofür ist das gut? Wir haben hier über diese Antriebsräder haben wir hier dieses Stahlseil laufen. Das ist hier ein- oder zweimal rumgewickelt. Und wenn wir jetzt das Antriebsrad gleich abziehen müssen, um den Riemen auszutauschen, kann es passieren, dass wir dieses Stahlseil verlieren. Und wenn das passiert, dann haben wir also einen erheblichen Mehraufwand. Und um das zu verhindern, gibt es dieses Hilfswerkzeug. Das setze ich zuerst mal in das vordere Antriebsrad ein. Und jetzt sehe ich hier, habe ich hier wenig Platz, dass das hier passt. Deshalb schiebe ich mir das Drahtseil ein bisschen zur Seite, damit ich jetzt den Halter da einsetzen kann. Ich biege den mal hier so rein. So, und jetzt hält dieser Halter diese beiden Räder auf Abstand und kann also das Rad lösen. Ohne dass mir das Drahtseil jetzt hier durch die Gegend springt. So, dann kann ich jetzt einfach durch den Luftspalt hier, kann ich einfach den alten Riemen entnehmen, stecke den neuen da rein und das Rad dann sofort wieder aufstecken. Und auch sofort wieder sichern.
Dann kann ich das Werkzeug wieder entnehmen. Das mache ich am besten mit der Spitzzange, indem ich das hier so greife und auch wieder durchbiege, um da hier Platz zu haben, das rauszuziehen. Und wie gehabt aufs große Rad legen den Riemen und aufs kleine aufspannen. Jetzt fehlt auch nur noch die Verlängerung für den Netzschalter. Die wie gehabt umgekehrte Reihenfolge vorne reinstecken, den Netzschalter zurückziehen und einklipsen.